Dampfeisenbahn, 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 die alte Dampf, Dampf, Dampfeisenbahn, ja, die hat mir's angetan, die alte Dampf, Dampf, Dampfeisenbahn, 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 die alte Dampf, Eisenbahn, ja, die hat mir's angetan. In den Gleisen blüht der Löwenzahn, unterm Bahndamm wohnt die Maus. Jutta, Bock auf das Kühlen von Leuten. Ja, weiß schon. Von wie viel? Ja. Das war so cool. Ich bin hier aus Bayern.
Pfeifen. Angeschubst und der ist das Auto weitergefahren. Ja. Und nochmal, Elias. Ja, wieso ist es denn nicht so dunkel, Opa?
wird schon wieder Nacht. Aus dem Holz. Opa, thank you.
Kleinen Bimmelbahn, gerne alle Leute fahren, über Berg und Tal keucht sie dahin. Kommt die kleine Bimmelbahn dann auf einem Bahnhof an, hört man schon von fern ihr Bimmelbimm. Seht, wie hell die Schienen blinken, dir zum Abschied sollst du winken, fährt die kleine Bimmelbahn davon. Wenn die grünen Lichter blinken, will ich dir zum Abschied singen, einen kleinen Joda-Holde-Jo. Willst du mit der Bimmelbahn einmal durch das Ländchen fahren, darfst du nach der Uhrzeit dann nicht sehen. Die kleine Bimmelbahn muss durch einen Tunnel fahren und darinnen bleibt sie oftmals stehen. Denn der Schaffner hat sein Mädchen mitgebracht aus seinem Städtchen und die kleine wusselt ja so schön. Drin im Tunnel darf es wagen, sie um einen Kuss zu fragen, denn im Tunnel kann's ja keiner sehen. Kleinen Bimmelbahn, mal ein bisschen steil bergan, steigt man aus und geht zu Fuß hinauf. Denn die kleine Bimmelbahn muss dann schließlich zweimal fahren, alle schafft auf einmal sie nicht drauf. Ja, man braucht schon sehr viel Zeit, fährt man auch nicht allzu weit, denn die Bimmelbahn wird nicht grad schnell.